Lektion 223 Gott ist mein Leben. Ich habe kein Leben außer seinem. Ich war im Irrtum, als ich glaubte. Getrennt von Gott zu leben, als ein separates Wesen, das sich in der Isolation bewegt, ungebunden ist und in einem Körper wohnt. Nun erkenne ich, dass mein Leben Gottes ist. Dass ich kein anderes Zuhause habe. Und dass ich nicht getrennt von ihm existiere. Er hat keine Gedanken, die nicht Teil von mir wären. Und ich habe keine als die, die von ihm sind. Unser Vater, lass uns das Antlitz Christi statt unserer Fehler sehen. Denn wir, die wir dein heiliger Sohn sind, sind sündenlos. Wir möchten unsere Sündenlosigkeit betrachten. Denn die Schuld verkündet, wir seien nicht dein Sohn. Und wir möchten dich nicht länger mehr vergessen. Wir sind hier einsam und sehnen uns nach dem Himmel, wo wir zu Hause sind. Heute möchten wir zurückkehren. unser Name ist der Deine und wir erkennen an, dass wir dein Sohn sind. Gott ist mein Leben. Ich habe kein Leben außer seinem. Gott ist mein Leben. Gott ist mein Leben. Untertitelung des ZDF, 2020